Dem Vorsänger mit Seitenspiel Ein Psalm Davids Antworte mir auf mein Schreien, mein gerechter Gott! In der Bedrängnis hast du mir Raum gemacht. Sei mir gnädig und erhöre mein Gebet. Ihr Männer, wie lange wird meine Ehre zur Schmach? Wie habt ihr das Eitle so lieb und die Lügen so gern? Erkennet doch, dass der Herr seinen Getreuen ausgezeichnet hat. Der Herr wird hören, wenn ich zu ihm rufe. Erzittert und sündigt nicht. Redet in eurem Herzen auf eurem Lager und seid stille. Bringt Opfer der Gerechtigkeit und vertraut auf den Herrn. Viele sagen, wer wird uns Gutes sehen lassen? O Herr, erhebe über uns das Licht deines Angesichts. Du hast mir Freude in mein Herz gegeben, mehr denn sie haben, wenn ihres Kornes und ihres Mostes viel geworden ist. Ich werde mich ganz in Frieden niederlegen und schlafen, denn du, Herr, lässt mich, auch wenn ich allein bin, sicher wohnen. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vielen Dank.